Schon in Spanien gibt der drittgrößte iberische Fluss einer Weinregion seinen Namen, hier noch als Duero. Nach der Grenze zu Portugal mäandriert er als Douro und mündet bei Porto in den Atlantik. Und von dieser Stadt hat auch der Wein seinen Namen, mit dem alles begann, der Portwein. Weil das Verhältnis zwischen England und Frankreich im späten 17. Jahrhundert nicht so gut war, fanden die Engländer mit Portugal einen neuen Weinlieferanten. Auf den langen Schiffsreisen litt oft die Qualität. Deshalb kamen die Portugiesen auf die Idee, die Gärung durch Zugabe von Weinbrand zu stoppen. Dieser süße Wein mit etwa 20% Alkohol ließ sich dann problemlos transportieren und lange lagern. Damit alles seine Ordnung hatte, wurde der Weinbau bald reglementiert. Marco Pombalino heißt dieser Grenzstein aus Granit. Er ist nach dem Marquês de Pombal benannt, der hier 1756 am oberen Douro das erste geschützte Weinanbaugebiet der Welt markieren ließ. Auch heute noch regeln strenge Vorschriften den Weinanbau im Douro-Gebiet. Seit 2001 gehört es übrigens zum UNESCO-Weltkulturerbe. Der alte Weinberg der Quinta Nova wurde vor über 100 Jahren angelegt. Über 85 verschiedene Traubensorten sind hier angepflanzt. Weil weltweit immer weniger Portwein getrunken wird, gewinnt die Herstellung von hochwertigen Rotweinen zunehmend an Bedeutung. Dazu werden die gleichen Traubensorten verwendet. Zum Beispiel Touriga Nacional, Tinta Roriz, Tinta Amarella. Alles eher ertragsarme Sorten von hoher Qualität. Die Douro-Weinregion ist ab Porto gut zu erreichen. Sei es mit dem Zug, meist direkt dem Fluss entlang, mit dem Ausflugs- oder gleich dem Kreuzfahrtschiff. Oder mit einem Mietwagen auf kleinen, aber gut ausgebauten Straßen durch Hügel und Täler. Weil die Region abgelegen, dünn besiedelt und wenig touristisch ist, bieten viele Weingüter Übernachtungen, lokales Essen und selbstverständlich Proben des eigenen Weines an.